We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party. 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 We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party. We show up. Jawohl. Wir schauen uns heute mal den Polo GTI der 5. Generation an. Ein sehr, sehr kleiner, kompakter Sportler von Volkswagen. Das Ganze wurde gebaut von 2010 bis 2017. Unser exaktes Testmodell, was wir hier haben, ist tatsächlich aus dem letzten Jahr 2017. Sprich, ist es ein Facelift-Modell. Das Facelift ist gekommen 2014 und zwar war das nicht nur ein kleines Schickimicki-Facelift, sondern war das ein richtig großes, und zwar hat sich da der Motor grundlegend verändert. Im Vor-Facelift-Modell gibt es einen 1.4er Turbokompressor im Polo GTI. Der Motor soll sehr kompliziert gewesen sein und auch nicht super halten. Dazu ist es ein 1,4 Liter mit 180 PS. Da ist das Leistungs-Hubraum-Verhältnis natürlich nicht so gut. Hier in unserem 2017er Modell, sprich dem Facelift, was wir heute testen, haben wir schon einen 1,8 Liter Motor. Das hört sich schon auf jeden Fall besser an. Wenn wir direkt zu den Preisen kommen möchten, so ein Vor-Facelift-Modell mit dem eher schlechteren Motor gibt es ab ca. 6.000 Euro. Dann haben die aber weit über 150.000 Kilometer drauf. Und diese Kilometeranzahl auf dem Motor ist wirklich nicht zu empfehlen. Ab 2014er Modelle, sprich die Facelift-Modelle, gibt es dann ab ca. 10.000 Euro. Und dort gibt es den viel zuverlässigeren und besseren 1.8er Motor, wenn ich das jetzt mal einfach so frech behaupten darf. Hier in diesem weißen Polo GTI mit dem Facelift-Motor, sprich dem 1,8 Litern, haben wir 192 PS und, jetzt passt auf Freunde, 320 Newtonmeter Drehmoment, da wir ein 6-Gang-Schaltgetriebe hier haben. Die DSG-Modelle haben nur 250 Newtonmeter Drehmoment, da die DSG-Getriebe wahrscheinlich nicht mehr aushalten würden. Daher finde ich es ein Riesenvorteil, dieses Auto mit einem Schaltgetriebe anstatt mit einem DSG-Getriebe zu kaufen, weil man einfach ein höheres Drehmoment hat. Dazu muss man aber sagen, bei den DSG-Modellen wurde die maximale Leistung in einem früheren Drehzahlbereich verlegt, so dass egal ob Handschalter oder DSG, der Polo GTI immer 6,7 Sekunden von 0 auf 100 schafft. Jetzt würde man ja eigentlich in der Regel sagen, dass ein DSG schneller ist, aber da kann die maximale Endleistung in der Drehzahl nicht so viel rausholen, dass er den Vorteil hat. Sprit sparen würde ich in dem Auto aber gar nicht. Und zwar verbraucht der Wagen hier, während ich gerade fahre, 8,2 Liter auf 100 Kilometer. Das finde ich für den Motor, für das Auto, für die Leistung völlig in Ordnung und völlig okay. Und da habe ich jetzt nicht gerade das Bedürfnis, viel Sprit sparen zu wollen, weil es einfach den Spaß am Fahren nimmt. Und so viel Geld spart euch das am Ende auch nicht. So viel zu Motor und den verschiedenen Varianten im Polo GTI der 5. Generation. Macht einfach nur Spaß, Freunde. Aber
Spaß haben wir hier an Bord. Was wir auch an Bord haben, ist ein Infotainment-System. Das ist überhaupt nicht veraltet für 2020. Ihr könnt euer iPhone super einfach per Bluetooth verbinden. Ihr könnt immer noch per AUX hören. Es ist alles super schnell. Man kann super schnell durchswipen. Das Touchscreen reagiert perfekt und sofort. Im Innenraum, auch wenn es ein GTI ist, kann man leider nicht vertuschen, dass es ein Polo ist und bleibt. Das heißt, dass wir hier an den Türpappen schon oben mit Plastik anfangen. Armaturenbrett ist noch alles Soft Touch. Was am GTI aber natürlich ganz schön ist, dass wir hier ein sehr, sehr schönes und gut in der Hand liegendes GTI-Lenkrad haben. Wir haben die angedeuteten Sportsitze mit dem klassischen GTI-Logo. Und für die ganzen Hardcore-GTI-Enthusiasten muss ich euch leider enttäuschen, dass wir keinen Golfball als Handschaltknauf haben. Also ich möchte nochmal betonen, dass ich kein professioneller Autoredakteur bin. Ich mache das hier rein zum Vergnügen und aus Spaß. Und um euch vielleicht die Kaufentscheidung abzunehmen, ob ihr euch denn einen Polo GTI der 5. Generation kaufen sollt. Da ich der Meinung bin, dass die Designer bei Volkswagen sehr, sehr viel aus dem normalen Polo-Design herausgeholt haben, habe ich euch hier mal zum Vergleich einen Polo Trendline mit einem 1.4er TSI-Motor daneben gestellt, um euch zu zeigen, was denn hier die Unterschiede sind. Und zwar könnt ihr hier sehen, dass beim Exterieur ein sehr großer Unterschied von dem normalen Polo zum Polo GTI hier ist. Und zwar habt ihr natürlich spezifische Stoßstangen und Heckstoßstangen. Dann geht es weiter zu den Seitenschwellern und den Dachkantenspoiler. Rot lackierte Bremssättel, 17 Zoll Leichtmetallräder. Die Felgen sind jetzt nicht abnormal groß oder sehen richtig fett auf diesem Auto aus, aber sie sehen einfach schön aus und haben Stil, meiner Meinung nach. Zumal kann man hinten am Heck sehen, dass der GTI eine verchromte Doppelabgasanlage hat. Weiterhin liegt der Ganze 15 mm tiefer wie der normale Polo. Das ist dem Sportfahrwerk zu schulden, was sich sehr, sehr gut fahren lässt. Das Fahrwerk ist jetzt nicht bretthart eingestellt, aber auch nicht ein wirkliches Komfortfahrwerk. Trotzdem würde ich mich hier auf jeden Fall auf eine mehrere 100 Kilometer Reise mit dem Auto bewegen, ohne dass ihr wirklich durchgeschüttelt am Ende rauskommt. Der Sound hört sich für den reinen Vierzylinder sehr, sehr gut an, meiner Meinung nach. Ihr habt auch dieses Ploppen, wenn ihr in einem bisschen höheren Drehzahlbereich seid. Und bei einem Polo GTI mit dem DSG-Getriebe könnt ihr auch sogar das ganze klassische DSG-Furzen bekommen, wenn ihr es denn provoziert. Witziges kleines Detail an dem ganzen Polo hier, dass der GTI die Batterie im Kofferraum hat zur optimalen Gewichtsverteilung. Ob diese 10 oder 15 Kilo sich jetzt unbedingt lohnen, mag ich zu bezweifeln, aber sie haben auf jeden Fall versucht, 100% rauszuholen. Der Wagen verspricht viele nur einer kleinen Karosse. Ihr könnt mit dem Auto ganz entspannt fahren und seid nicht genervt vom Motorsound oder vom Fahrwerk und könnt aber, wenn ihr auch mal ein bisschen mehr Lust habt, dann doch ein wenig auf den Pinsel treten und Gas geben und es macht auch Spaß. Ihr habt nicht den Riesenspaß dabei, euch euer Datenblatt von eurem Motor oder von eurem Fahrzeug durchzulesen. Dabei hat man Spaß, wenn man einsteigt und den Schlüssel rumdreht. Es ist einfach ein sehr fahrerorientiertes Auto und man muss es gefahren sehen, um mitreden zu können. Viele würden sagen, ein Frauenauto, aber dabei kann er viel mehr, wie ihm der Ruf nur nachsagt. So, das war's dann mit meinem kleinen Test-Review, Testtag mit dem Polo GTI der 5. Generation. Abschließende Worte: Es ist eine kleine Knallbüchse und das nicht für extrem viel Geld. Der Wendekreis ist super, wie ihr hier gerade sehen konntet. Und der Sound, der kann schon bei den Großen auf jeden Fall mithalten und braucht sich überhaupt gar nicht zu verstecken. Ich finde, der Polo GTI ist ein schon unterschätzter Kollege auf jeden Fall. Wenn ihr euch für einen interessiert, kann ich euch nur raten, mal hinzufahren und eine Probefahrt zu machen. Danach kriegt ihr das ganze Ding aber wahrscheinlich nicht mehr aus dem Kopf. Ich möchte jetzt nochmal abschließend sagen, dass ich hier kein professioneller Autocar-Reviewer bin und das Video wahrscheinlich ein paar Macken und Ecken hatte und auch nicht keinen richtigen roten Faden dadurch. Ich hatte einfach das Auto jetzt mir hier für einen Tag ausgeliehen und wollte ein kleines Car-Review darüber machen. Ich hoffe, ich konnte dein ganzes Interesse für diesen kleinen GTI hier ein bisschen wecken und dir ein bisschen was darüber erzählen.
macht einfach Spaß, den Kollegen zu fahren. Das sind meine abschließenden Worte. In einem Satz erklärend, wie ich den Polo GTI finde. Er macht einfach Spaß zu fahren. So, damit würde ich mich auf jeden Fall bedanken fürs Zuschauen. Würde sagen, tschüss und bis zum nächsten Mal. Ciao. We show up in the party.